prologue to monologue a monologue. Matters concerning speech and writing are genuinely strange. Proper conversation is a mere play of words. We can only marvel at the laughable error people make, believing that they speak about things. No one knows precisely what is peculiar to language, that it concerns itself merely with itself. For that reason, it is a wonderful and fertile mystery that when someone speaks merely in order to speak, one precisely then expresses the most splendid and most original truth. Yet, if one wishes to speak of something determinate, then temperamental language hath them say the most laughable and perverse things. That is the reason, too, for the hatred that so many earnest people have towards language. They recognize their own willfulness, but do not observe that contemptible chatter is the infinitely earnest side of language. If only one could make people grasp that the case of language is similar to the case of mathematical formula, they constitute a world for themselves. They play with themselves alone, express nothing, or then their wonderful nature, and precisely for that reason they are so expressive, precisely for that reason they mirror in themselves the curious play of relations in things. Only by the way of freedom are they members of nature, and only in their free movements does the world soul give utterance, making them a delicate standard of measure and blueprint for things. Thus it is with language too. Whoever has a subtle sense of its application, its cadence, its musical spirit, whoever perceives in oneself the delicate effects of its inner nature, and moves one's tongue and hand in accordance with it, will be a prophet. In contrast, whoever knows it but does not have sufficient ear and sensibility for language, writes truth such as these, will be held hostage by language itself, and will be mocked by human beings, as was Cassandra among the Trojans. Right at this place, some 56 years ago, I sat or leaned on a tree and spoke. For others who saw me sitting and talking and standing there like that, I spoke for myself. For myself, I spoke to God. It wasn't a prayer. Was anybody listening? Was anybody answering? Throughout my childhood, I believed that God's eye rested on me in form of the sun. Maybe God was answering in the wind. Let the wind speak. That is paradise. Was the answer his writing on the water? Did he answer in thunderstorm? Für andere, die mich so sitzen und sprechen sahen, sprach ich für mich. Für mich sprach ich mit Gott. Jenseits des Kirchsteigs, unter der Blutbuche, vom Gewitterregen jäh überrascht, fragte ich als Kind Gott, ob mein Tod, der jüngste Tag und die Auferstehung nicht zusammenfallen
und zum Anfang der Ewigkeit werden könnten. War der Regenbogen über Getreidefeldern nicht das Zeichen, sein Zeichen? I can't exactly remember how I imagined God as a child. Surely he was an old man with a beard, and I saw him in the church of my childhood in Wondrep, Upper Palatine, Bavaria, at the end of the Western world. I was totally surprised filming this old sculpture of God in the church of my childhood. He looked like an actor. I was shooting last year for my 24-hour film poem, Faustung of the Sun. He looked like Werner Vaas. Alles brennt. Die Augen brennen von Feuer. Die Herzen brennen. Die Mägen brennen. Alles brennt. Das Laut verbrennt. Alle Schuld verbrennt. Die Welt brennt. Die Autos brennen. Auschwitz sahst du im Licht einer aufkeimenden Liebe. Menschen als Silhouetten. Im dunklen Hof kommt es jetzt. Im Staub der Sägespäne. Ein Geschäft ist die Geschichte. In uralten Steinzeitfernsehern, verstaubt und zum Teil zerbrochener Mattscheibe, aufeinandergeschichtet wie Stücke des Scheiterhaufenholzes. Reality-Shows für den einzigen Zuschauer in der Zukunft, den Tod. Alles ausgelöscht. Ausgelöscht vom Atem des Ozeans. Weggespült die Muschel mit der Perle des Jetzt. Zu teilen mit Menschen in einem Traum. Alles brennt. Die Augen brennen. Die Erscheinungen brennen. Das Sehen brennt. Die Wahrnehmung brennt. Die Empfindung, die diese Wahrnehmung hervorruft, brennt. Alles brennt. Durch das Feuer der Lust, durch das Feuer der Eifersucht, durch das Feuer des Hasses, durch das Feuer des Irrtums, durch Geburt, Alter, Tod, durch Kummer, Trauer, Leiden, Missstimmung, Verzweiflung, brennt alles. Alles brennt. Die Nase brennt. Die Erscheinungen brennen. Die Wahrnehmung in der Nase, die Gerüche brennen. Die Sonne brennt. Dein Leben brennt. Die Zeit brennt ein Loch in die Ewigkeit. Unser Theater des Jetzt brennt. Dies Kostüm aus Haut und Knochen brennt. Dein Leben, dein Herz brennt. Alles brennt. Und verbrennt nicht. Uns verbrennt Feuer aus dem Himmel, Feuer aus dem Herzen, Feuer aus der Muttersprache empor. O Feuer der Sanftmut, o Feuer der Liebe, o Esse im Licht der Liebkosung, Sonnenzungen, ihr Gesang, es zahlt sich wie das Meer, eine Muschel, an der das Jenseits schlürft. Alles brennt. Die Zungen brennen, Zeitungen, die Fernseher brennen, alles brennt, die Nachrichten brennen. Angesichts des Theaters des Todes in Varanasi, wo unser Körper zeitlebens nichts als der Schauspieler unserer Seele auf den Brettern, die die Welt und unser Scheitern bedeuten, verbrannt wird. Unser Fleisch verbrennt, unsere Begierden verbrennen. Unser Fett verbrennt. Unsere Zunge, die dies ausspricht, verbrennt. Alles, was wir im Licht gesprochen, in der Nacht unseres Fleisches, ist jetzt zugegen. In diesem Theater küssen sich die Schatten und die Liebe tritt ein. Die geheime Königin in dem Faraday-Käfig des Jetzt.
und dich und dich und dich, jämmerliches Ich. Fängt ein Netz aus den roten Fäden des Herzens, die brennen, die lieben. Über dir der Orion brennt, sein Drei-Sternen-Gürtel brennt, alles brennt. Deine Zeit aber ist deine Zeit. Then I had the idea that there must be an antagonist to God called death, called destruction. I saw this in the chapel near the church, Dance of the Dead. Maybe there is a monologue. One, maybe there are two monologues. One is creation, and one is death and destruction. Maybe death listens to our thoughts, to our words. Maybe the dead ancestor listened to it. Remembering Novalis text called Monologue, its essence is harmony of sense and sound. Creating anew a special language for a speaker of a monologue always was a thrill of writing monologues to me. Cherubim is a very long monologue. It first was a novel, soon adapted for the stage and for the radio. Cherubim is in a certain way the synthesis of biblical, written German and oral speech. I endlessly studied and studied the richly varied structure of spoken language. Despite everything, it is still a not exhausted reservoir of language renewal. Cherubim is a surrealistic chronicle of my homeland, filled with the echoes of my childhood, the 20th century mirrored in the consciousness of an 80-year-old man who still was a child, the farm laborer Wenzel, with whom I was fortunate to grow up on the countryside. Looking back, reflecting the theme of this lecture, Monologue a Monologue, I see that most of my writing is a series of monologues. Also, most of the plays with many figures are expanded monologues, or there are long monologues within the plays. Then in this light, the monologue is one of the basic sources of all writing. Think of the great self-confessions in philosophy, religion, world literature, from Heraclitus, Empedocles to Parmenides, from Hiob to Ezekiel to Solomon. Aurelius Augustinus Confessions, from Montaigne to Rousseau to Nietzsche, in literature of Sappho, from Dante's Divina Commedia to Melville, Poe, Dostoevsky, Joyce, Faulkner, Lispector, Meyerecker, Lobo Antunes, and of course Beckett or Thomas Bernhard. Or think of Kafka's monological texts, Der Bau or Report to the Nechemy. Aurelius Augustinus I had in my hands those days because his monologue has somebody to whom it is addressed to. Here I go back to the place I grew up and I work with the words and proverbs my mother used, telling her life, showing her thinking, proving the sensation of philosopher Ludwig Wittgenstein. The borders of my language are the borders of my world. In this passage, my mother
visited a female prophet, and she is telling what the prophet said. Of course, this is not my mother's opinion, nor it is mine. Not at all I want to create a new conspiracy theory. But it is astonishing that long before the outbreak of the new, now the world ruling pandemic, there was an idea of catastrophes to come, and some ideas of a better world in the future. Das Medium in Mitterteich hat gesagt, ich hätte selber das Zeug zum Medium. Durch das Medium habe ich versucht, Kontakt aufzunehmen zu dir. Das Medium hat gehabt eine hohe Stimme, so ein Singsang fast. Außer es haben andere Stimmen aus ihr gesprochen. Das hat dann auch tief geklungen, aber alles war wie gesungen. Das Medium, die hat alles gesehen, was man sieht, mit dem geistigen Auge. Nur, was du siehst, das hat sie nicht sehen können, wo du jetzt bist. Zu dumm. Zu dumm tut es zu gehen, Bub, wenn es nach dem Medium geht. Nichts wie Katastrophen sieht das Medium. Jetzt und in Zukunft. Bis 2048. Nichts wie finstere Zeiten. In einem Wort. Finstere Zeiten. Die Regierungen sind nicht mehr die Stimmen der Völker, hat sie gesagt. Die Regierungen haben zwei Gesichter, zwei Zungen. Die Reichen werden sehr viel reicher. Die Einnahmen werden immer niedriger, die Ausgaben immer höher. Alles wird immer schneller, immer schlechter auf Erden. Die Leute tun sich dann wehren. Bürgerkrieg kommen auf und der Ruf nach starken Herrschern. Sicherheit und Besitz sind den Menschen wichtiger als ihre Freiheit. Flüchtlinge all überall, weil ihre Welt im Meer untergegangen ist. Oder wodurch die ewigen Kriege nichts mehr haben zum Leben. So Visionszeug hat das Medium verzählt für sein Geld. Dann habe ich gesagt zum Medium, das will ich jetzt fein so gar genau gar nicht alles wissen. Uns könnt's nichts groß mehr anhaben. Die sind flutvoll Asche und Blut, wo kommen tut. Aber unseren Kindern und Kindeskindern allzumal. Wird die Welt endlich gescheit. Die Freiheit wird groß sein, weil alle zusammen wie ein einziges sind, was zusammengehört und alles allen zusammengehört, habe ich gehört durch das Medium. Und eine Energie wird es geben, wo wie ihr Erfinder heißen tut, eine Energie, die der Welt nicht alles Leben raubt. Eine Währung, die keinen Zins kennt. Niemand wird besitzen, was vor ihm war und nach ihm sein wird. Grund und Wasser sind für jeden frei, wie die Luft zum Atmen. Was jeder geschaffen hat, gehört ihm. Unter den Ruinen von Europa und Asien werden sich Spuren finden von ganz fernen Sternen, Lebenszeichen. Und das Denken wird dann anders, ganz anders wird die Welt 2048. Jetzt habe ich gesagt zum Medium, könnten die Menschen nicht eher gescheit werden? Warum sagen sie, was sie wissen, nicht jetzt der Welt? Warum rufen sie nicht auf der Stelle schon den amerikanischen Präsidenten an mit dem Telefon?
Nico thinks of ice is an example of a different kind of monologue. It's a lyrical monologue, a kind of long poem. Or, why not, a monologue in the shape of a long rock song. Durch unser Geschlecht kommt der Tod auf die Welt. Im Blutrot deiner Lippen, gib du mir Jim! Blutig mit zerquetschtem Kopf aus dem Mutterschlund zurück, aus dem Türkisblau deiner Unterwelt, bist du plötzlich vor mir im Meer. Blutgeruch von den Booten aufgetaucht als Meduse. Blutglocken der Hibiskusblüten am Ufer, Wind und Meer perforiert jetzt vom Regen. Ringe, die keine Dauer versprechen, Meduse, blutgeädertes Nichts, Nabelschnur, die mich peitscht im Kobralicht des Heroinflashs. Mein überbelichteter Brustkorb, Kiefernschatten an Fassaden, weiß, dass im Wind tanzt, bis ich dich beiße, galertige Muttermeer, der ewigen Geburt aus Tod und Türkis, im Spiegel blindwütigen Augenblaus des Himmels, Pupillen wie Käse, die schweigen im Mund der Wogenzungen, Muscheln, die mich auf den Grund ziehen, Augäpfel der Toten, Kristallperlen am jüngsten Tag, sehen sie die Stadt, die Stigmata aus Licht statt Fenster hat in die Finsternis, Geburt der Sonne in Ibiza-Fleisch geworden, im roten, jetzt blauen, jetzt grünem Kleid, Kind, Frau, Skelett, im Karussell meiner im Kopf explodierenden Zeit. Mutter, ich, Ari, im Hades Eurydike hole ich Jim zurück ins Licht durch Gesang. Ich lecke dir jeden Flecken weiß. Ich lecke dir Gott aus den Augäpfeln mit der schwarzen Zunge des Paradieses. Jim, sing, sonst gehst du unter. O Fluten des Stücks, warm wie ein Mutterleib, im zerfetzten Kostüm aus Haut und Knochen, Konzert des Blutes, im Gehör die Muschel, der Schwarz, es perlt hinab in deine Seele. All tomorrow's parties im Totenreich, du bist nur Hai, Nico, Blaulicht über Mondblüten, komm zurück, ich schwimme im Geist, noch die Brüste, Wogenzungen, die Sonne wie tot, im Traum die Lippen, blau, Ophelia. In Lunau sangen Oma und ich im Chor. Die Lilien blühen lila dies Jahr. Es wird jemand sterben im Juli, Jim, im Juli. Als Kind schon von Jim gesungen, schwarze Johannisbeeren auf der Zunge. Jim ging im Juli. In Paris spuckt Jim Blut in einen Kochtopf, dein Mund ein rotes Loch im Kopf, gegen acht im Silbergrau der Sonne. Wo ist Jim? In der Wanne lächelt Blut und Pizzaklumpen im Badezimmer. Lass dieses Scheißspiel, Jim, hör auf. Jim im Juli in Paris, Nico im Juli auf Ibiza. Ich streue Rosen wie eine Decke über dein Grab. Spüre deine Gegenwart, ich erfriere, ich werde dich niederbrennen. Ich schiebe das kleine Grabkreuz weg, mein Gesicht, die Erde spricht. Wie früher breite ich die Arme aus, um dich zu umschlingen. Komm zu mir ins Gold der Sonne, Ibiza, die Pupille aus Erde und Fels, Türkiskristall jetzt und blau, bist du Augapfel der See. Komm, komm zu mir als Tier, schlitz mich auf mit dem Dolch deiner Zunge, das Salz in der Brandung meines Blutes ist dein. Sing schon, du liederliches Stück, und dreh dich ja nicht um im Ozean, ich schau zurück, unterwegs im Gefilde der Toten, dich hervorzurufen mit Gesang. Ich forme dich neu in mir. Ich habe das Herz der Sonne verbannt zu glühen im Inneren der Erde auf der Zunge. Immer wieder zerbersten im Anhauch meines Atems Gebirge. Ich werfe Glut aus und ich bin nichts als diese Glut.
die Jahr um Jahr in den Wogen versinkt, auf dem Weg durch die Flüsse der Welt, Stein geworden. Hart in der Mitte des Meeres rage ich auf, Fels für Vögel, die fliegen, unter der Erde Fels für die Seelen der Toten. Kurz ist das Glück und ganz aus Gold, sagen die Vögel in Kronen voller Dornen und Feuerzungen, kürzer noch unser Leben im Licht der Sonne. Ich aber habe die Sterne im Körper, die mich verbrennen. Es atmen die Rosen im Schnee. Wer aber quetscht mich jetzt zu einem Klumpen Fleisch zusammen, der aus meiner Mutter brüllt, die Hölle im Kreuz? Licht fetzt plötzlich aus meinem Herzen, am Horizont gewaltige Löcher in dem Himmel zu sprengen im Begriff. Und doch ich stürze kopfüber, bis ich aufschlage das Buch vor Gott. Meine Welt fällt in Stücke und jede dieser Scherben spiegelt mich. Kalte Winde aus dem Kosmos. Gott zertritt mich Pilz aus schwarzem Staub. Ich küsse den Schoß, den ich aufgerissen. Mit deiner Zunge schieße ich zwischen Himmel und Hölle empor und sehe, Licht fällt herab über mich und die Hinterglasbilder jenseits des Altars in Paris zerspringen. Pfauenaugen aus dem pulsierenden Gold der Sonne. Flügel aus getigertem Bernstein tragen mich im weißen Kleid. Hinter blutigem Glas der Heilige Geist ist die Sonne. Spricht zu mir, ihr Urteil, mein Tod, Mutter. Knochen in der Mühle eines Jenseits, das mir nicht gehört, dir nicht gehört, wie das jetzt. Diese Erde ist mein Kopf voller Echos aus dem Garten Eden. Milch und Honig in den Adern meiner Nacht bin ich zu dir jetzt unterwegs. Vom Leben in den Tod und vom Tod zurück ins... Wo bist du? Schau nicht zurück, ich schaue nicht zurück. Du hast nichts anderes getan die ganze Zeit. Ich stürze, eine Woge über mich. Ich steige wie mein Schutzengel aus dem Staub empor, stehe ich über mir. Im Straßengraben Cola-Dosen, Tampons, Tempos, Autos, wie Gewitter im Kopf, als Feuer fiel aus dem Blauen. Nein, Mondblut, dein Blutmaul, die Apokalypse im Badewasser, Tiger des Todes, Lilien, dein Blut im kotfludrigen Styx unter der Stadt Paris. Keine Sonnenzungen wie auf der Seine. Kein Kerzenlicht wie in Notre Dame. Dein Blut wird schwarz münden, o sanften Charon-Heroin. Ich komme, deine Sphinx aus Eis, auf dem Feuerthron die Welt in Stücke zu schlagen mit dem Herzen, wie die Blutkristalle der Heiligen aus dem Dunkel der Kathedralen, will ich fallen, ein Messer aus Licht in der Brust. Coming back to my largest amount of monologues, the 24-hour film poem Faust, Song of the Sun. Here you hear Mephisto appearing as an old Jewish professor. As a child, he was forced to leave Vienna to flee the Nazis. Later on, he came back with the American forces to Europe with the filmmaker Fred Zinnemann to document the incredible crimes of Hitler and his supporters on film. Back again in the US, he teaches on universities. Then, after the death of his love caused by the Hurricane Katrina in New Orleans, he leaves everything, calls himself Moses, and lives under bridges as a preaching beggar. Sometimes he holds fiery speeches in a private radio station, Paradise Now. Altogether, his speech in his mind, this monologue, is addressed to God, and he imagines that this monologue is broadcasted also all over the world. At the end, and only in his imagination,
God is answering. This is also the end of my lecture, monologue, a monologue. Da die Hydra Hass noch immer ihre Häupter erhebt, all überall die Erde bebt, unsere Geschichte durchwebt, der rote Faden Blut. Oh, ihr Häupter der Hydra-Krieg, O ihr Masters of War, O ihr Hersteller von Waffen, Giftgas, O ihr Todeskapitäne der Höllenindustrie unter der Knute der Knete. Produktion um jeden Preis, um ohne Bedenken und Segen allein des Preises wegen, Erden üppig genug, Kontinente zu ernähren, statt sie den Verdammten dieser Erde zu schenken, im Orkus der Wall Street zu versenken. Mammon ist Gott. Heil Mammon. Das Mantra, Asche und Abfall die Folge. Europa, große Inseln aus Plastik und Styropor im Atlantik. Produktion um jeden Preis, bis der Planet raucht, jeder gezwungen, wieder besseres Wissen mitzuarbeiten an der Apokalypse, mitzufahren in Zug Richtung Abgrund. Und die Jugend gezwungen, Mammons Anus zu küssen. Selbst wer Theologie studiert, studiert im Nebenfach noch Wirtschaft. Wirtschaftswissenschaft, die Wissenschaft, wie man die Reichen noch reicher macht und die Armen noch mehr bescheißt und den Geist, der da weht, wo er will, vertreibt, verbannt aus den Lehrplänen. Werden Rächer, werden Gerechte hervorgehen, alles Wissen über Wirtschaft zu verwandeln, zu aller Wohl. Entkommt der Mensch Ebenbild der Elohim, Mammons Magnetfelder, der Gegenwart Gewalt? Hörst du sie? Nun, hörst du sie? Nun. Call me Moses. Nennt mich Moses. Ihr Armen der Erde, ihr Reiche allzu bald in den Armen der Erde. Hört nur meine Rede, meine Stimme. Sprich, Stern. Sprich, Herz. Meißel Gottes. Hört mir alle zu. Haltet den Atem an. In der sich selbst mahlende Mühle unserer Lebenszeit in diesem Augenblick aus allen Lautsprechern. Nicht nur hier in New Orleans, hört diese Stimme. Und dies ist das Wunder. Ihr alle hört sie all überall. Aus euren Radios, ihr hört sie aus euren Phones, Tablets, Pads. Aus euren Flachbildschirmen. Aus all den Katastrophenmeldungen ragt sie heraus. Aus Jammer, Terror, Tod und Krieg, aus dem Dschungel gechillt der Jingles. Aus euren Rechnern tönt sie, aus dem Stöhnen eurer Pornos dröhnt sie. Meine Vision vom gelobten Land. Auch mit zwei Männerzungen oder zwei Frauenzungen in euren Ohren
hört ihr diese Worte. Auch Ohrenstöpsel bringen mich nicht zum Verstummen. Was immer ihr tut, traut euren Ohren. Noch ist alles offen, noch ist nicht alles verloren. Bald ist die letzte Chance versäumt, im Pesthauch der Phantasmen verträumt. Auf einem aus allen Nähten, Grenzen, Gesetzen platzenden Planeten münden in diesem Augenblick Gedankenströme ineinander, brechen sich Bahn im Rhizom eurer Nerven. Und siehe, das gelobte Land ist auch hier. Wenn wir unsere Erde viel zu oft am Ende und noch öfter am Anfang der Kosmos ist ein Herz, dein Herz, der fernste Nebel des Leben in dir, lauschen in Lichtgeschwindigkeit ins Nichts. Irgendwann zieht sich alles wieder zusammen in sich. Die Galaxien, die dir unvorstellbaren interstellaren Räume, unvorstellbar ferne Nebel, dein Ungeheuer in dir brodelndes Leben. Und siehe, alles explodiert irgendwann. Keine Worte, nur Schall. Gewaltiger als der Urknall. Alles geht in Flammen auf. Die Fetzen fliegen wieder auseinander, weiter auseinander, ander. Neue Universen, neue Milchstraßen saugen leer. Schwarze Milch des Nichts. Billionen Jahre Feuer der Blitze. Wasser aus Wolken, bis Leben entsteht. Aber Millionen Jahre später Meeresgetier, Amphibien, Reptilien, all die Vögel und schließlich die Säuger, vom Saurier bis zum Affen. Der Mensch, durch den ich mich wahrnehme, in diesem Augenblick. Jeder Augenblick kann mein und unser aller, aller, aller letzter Augenblick sein. Thanks for watching and listening. Stay sound, in tune with every open heart and open mind.